Fertig! Ich hab's geschafft! Hurra! Super! Auch wenn's ne Ewigkeit gedauert hat. Ich bitte vielmals um Verzeihung. Das war nicht mit Absicht, ich schwör's. Oh nein! Denk ja nicht, dass ich uns ein neues baue, ich kann nicht mehr. Nun macht mal nicht so ein Gesicht, so schlimm ist es auch wieder nicht.